Tami жадуас. Јада Тулиус дешеш жувар алтио. Тиза гъапавки. Aber Tullius muss mich noch entschuldigen. Ich hätte ganz gerne das Kopfgeld. Na schön. Es ist Zeit, der Sturmmantel-Rebellion den letzten Schlag zu versetzen. Wobei, ich meine, wird nix. Ihr habt alle tapfer gekämpft und viel dafür geopfert, damit wir es bis hierhin. Ja, das wie ein Römer. Früher nannte man Windhelm die Stadt der Könige. Jedenfalls in meinen Schulbüchern. Aber wir werden uns hineinkämpfen und ihn aus den Trümmern herausziehen, um ihn zur Rechenschaft zu ziehen. Da dies der letzte Kampf der Sturmmäntel ist, werden sie bis zum letzten Atemzug kämpfen. Sie werden unerbittlich und gerissen sein. Aber sie sind euch Soldaten. Der letzte Kampf der Sturmmäntel? Ihr seid die besten und mutigsten Krieger in Tamriel. Berufssoldaten. Furchtlos und alles bereit machen. Mir hinterher. Für das Kaiserreich. Für die Armee. So, der Tullius dreht durch, gell? Für den Kaiser. So, sagen wir, wir mischen ein bisschen mit, oder? Wenn wir schon mit da sind, können wir zuhauen. Richtig gleich mit rein ins Feuer. Warte mal, das Sturmmäntel. Ob das ja klar geht? Wer die da? Legat Rickert, da schau. Nicht damit. Haben sie das verbarrikadiert? Scheiße. Wenn des Kriegsdienst ist, kann ich nicht. Ich habe Frischlinge gesehen, die geschickter waren als ihr. Solange ihr noch könnt. Haben wir die Barrikaden? Ja, ich kurz und klar. Dieses Brennholz. Die Kaiserlichen geht damit um. Ah, die Säcke. Nicht dafür, ne? Ist das alles, was ihr könnt? Man könnte allerdings ein bisschen Blocken üben. Genug! Jetzt geht das. Verdammt, sterbt! Ich bin nicht beeindruckt. Der Kaiserlichen haut mal ein bisschen zu. Mir wird so anders. Es gibt zumindest genügend Erfahrung, gell? Damit habt ihr wohl nicht gerechnet. Wer nicht doch? So, Depp von hinten. Los! Schluss damit. Da, Fackel lang. Jawohl. Fahren! Renn ich gleich mal ab. Wenn schon mit gratis Bauen drin, gell? Muss ich so brennen. Komm, hören Sie mal, wenn das klaust. stehe auf eurer Seite. Somit, Tullius, wie lang soll denn der Spaß gehen? Ich habe Frischlinge gesehen. Seine Schlachterei doch. Aber ich vermute mal, wir müssen uns zum Tempel rappe. Was macht ihr denn da? So. Enrique, sorry. Was ist schon mal? Meifer des Gefechts. Hätte mal gut mit danken. Ladies. Einer, zwei. Alter, geh doch. Hol das Erwatschen. Hey, passt ein bisschen. So, wir möchten noch was vom Watschenbaum. Ja doch. Das war knapp. Kloppt man mit dem Schädel. Kein Problem damit, euch zu töten. Was macht ihr denn da? Bumm, vorwärts. Auf zum Tempel. Da ist er. Der Ulfric, der da drin, oder wie? Wo treiben Sie? Tullius? Sind wir fertig, oder wie? Hjaalmarch ist eine wichtige Pufferzone zwischen den Rebellentruppen und der Hauptstadt. Durch die Einnahme von Pale bekommen wir einen weiteren Hafen in Dämmerstern. Und wir sind in Reichweite von Windhelm. Das sollte Ulfric etwas vorsichtiger machen, nicht wahr? Tullius, Rikke? Mit der Plan? Kein Plan? Oder soll ich einmarschieren? So, Meister Ulfric. Ulfric Sturmmantel, ihr seid des Aufstandes, des Mordes an Bürgern des Kaiserreichs, der Ermordung von König Torygg und des Hochverrats gegen das Kaiserreich für schuldig befunden. Es ist vorbei. Nicht, solange ich noch lebe. Wobei der Ulfric schön. Tretet zur Seite, Galmar. Der schaut ziemlich relaxed aus. Wir sind hier, um Ulfrics Kapitulation entgegenzunehmen. Ich werde Himmelsrand niemals in die Hand eines korrupten und sterbenden Kaiserreiches legen. Himmelsrand gehört euch nicht. Galmar, wenn dir die zusammenreißt, dann brot ich da nicht drüber. Aber ich gehöre ihm. Bumm, warte mal. Genug! Ihr seid beschäftigt. Der kann nur so bremmen. Ergebt euch und werdet öffentlich exekutiert oder tretet vor und werdet hier und jetzt durch meine Hand gerichtet. Das ist mir egal. Ich werde eure Köpfe so oder so nach Cyrodiil zurückschicken. Und? Worauf warten wir? Für den Kaiser. Kommt schon! Talos strafe euch! Ja, der Ulfric, der kommt auch dazu. Was macht ihr denn da? Hey! Der Dunklung. Immer gut. Und ihr? 95. Die Bärenrüstung steht bei dir. Kommt schon! Zum Ruhm des Kaiserreichs. Sovngarde. Zum Ruhm des Kaiserreichs. Überlasst diese Aufgabe dem Drachenblut. Daraus lässt sich ein besseres Lied dichten. Ich will die Sache über die Bühne bringen und keinen Schönheitspreis gewinnen. Pass auf. Jetzt soll ich ihn umbringen? Oder vergessen? Nun, ich bin selbst noch nicht damit fertig. Hjaalmarch ist eine wichtige Pufferzone zwischen den Rebellentruppen und der Hauptstadt. Ulfric wird früher oder später versuchen, dort einzufallen. So, was treibt der jetzt? Der schluckt dann. Gezwungen zu ergeben. Und jetzt? Was macht ihr denn da? Aufpassen! Ja, gut. Talos sei mit euch. Was war das, Legat? Ulfrics Kleidung. Nichts. Ich verabschiede mich nur. Und nun, die Männer erwarten bestimmt eine Rede. Die Entschlossensten der restlichen Rebellen werden uns weiterhin zusetzen. Aber alles in allem wollen die Leute hier Frieden. Worüber ich mir allerdings nicht so sicher bin, ist der Frieden, den wir mit den Thalmor geschlossen haben. Aber das bleibt unter uns. In Ordnung? Ulfric ist tot und seine Armee zerschlagen. Ich könnte von euch kaum mehr verlangen. Aber ich glaube, die Götter könnten mit euch noch andere Pläne haben. Allerdings sorgen noch immer Sturmmäntel-Anhänger von versteckten Militärlagern in den Bergen für Unruhe. Solltet ihr ihnen begegnen, tötet sie. Mit etwas Glück wird sie bald der Mut verlassen und sie kehren zu ihren Familien zurück. Wenn nicht, sind wir gezwungen, sie auszuräuchern. Nein. Ich schätze, Himmelsrand wird für viele Jahre mein Zuhause sein. Ich kann zwar nicht gerade sagen, dass ich mich an diese verdammte Kälte gewöhnt hätte oder diese Nord verstehe, aber ich respektiere sie. Die Rauheit Himmelsrands nagt an einem, bis nur noch das wahre Ich übrig bleibt. Ihr könnt wegtreten. Die Kälte mag ich net. Ja, ich habe Männer geschickt, die dich beschützen und hierher bringen sollen. Windhelm wird unverzüglich eine Regierung brauchen, wenn wir weitere Gewalt verhindern wollen. Die Armee wird für einige Zeit hierbleiben. Ich gehe nicht davon aus, dass es hier zu weiteren Gewalttätigkeiten kommt. Jederzeit. Wegtreten. Pass auf, Ulfric tot. Einen Kiro Nicke. Soll er seine Suppenküch mit dem Mammutrüssel? Und die Gemächer von Ulfric, ha? Vielleicht hat er noch Schätze für mich. Aber hallo. Der hat ein saugeiles Schlafzimmer, aber hat keine Schätze. Dieser Sack. Hätt ich gemeint, ich kann mich noch bereichern. Serana? Mann, die schaut schlecht aus. Finanziell gesehen. Haben nix verdient. Ja gut, hat sich gelohnt. Aber das Kopfgeld. Achtung! General Tullius hat uns etwas zu sagen. Die Rebellion ist vorbei. Wulfric Sturmmantel ist tot. Hört ihr nur seine Rede? Sein Kopf wird nach Cyrodiil geschickt, wo er in der Kaiserstadt eine Turmspitze der Stadtmauer schmücken wird. Dieser Tag soll eine letzte Warnung für diejenigen sein, die sich selbst immer noch Sturmmäntel nennen. Wir übergeben die Stadt Brunwulf Freiwinter, einem ehrenwerten und gesetzestreuen Mann. Viele von euch werden in Windhelm bleiben, um dem Jarl dabei zu helfen, die Ordnung wiederherzustellen und die letzten rebellischen Brandherde auszulöschen, die hier noch schwelen könnten. In Anerkennung eures beispielhaften Einsatzes verdopple ich euren Sold und die Entschädigungszahlen an die Witwen eurer gefallenen Kameraden. Somit wird mein Lohn auch erhöht. Ich bin stolz auf euch alle. Es lebe der Kaiser! Ruhm und Ehre seinen Soldaten! Wie schaut's aus mit Ruhm und Ehre für das Drachenblut? Ich hasse es, Reden zu halten. War gar nicht so schlimm. Ich hoffe, wir haben nicht soeben einen Märtyrer erschaffen. Es wird garantiert Widerstand geben. In den Hügeln befinden sich zahlreiche Lager der Sturmmäntel. Sie werden zweifelsohne zuschlagen, wann immer und wo immer sie können. Aber wenn Wulfric sie nicht mehr aufstachelt, werden sie früher oder später aufhören und nach Hause zurückkehren. Ich hoffe, ihr habt recht, Legat. In der Zwischenzeit werden wir sie weiterhin aufspüren und ausmerzen. Ohne euch hätten wir das nicht schaffen können. Das Kaiserreich rühmt sich eurer Erfolge. Kommt, Rikke. Es gibt immer noch viel zu tun. In den kältesten Nächten sehe ich in meinem dampfenden Atem die unzähligen Gesichter der Toten. Ja und? Was ist mit mir? Nix, oder wie? Die lassen mich eiskalt stehen. Die Säcke. Belohnt haben mich auch nicht, gell? Für meine Taten. Diese Sturmmantelverräter haben wir vernichtet. Hey, ich mein, ich wär reichlich belohnt. Für meine ruhmreichen Taten. Ja gut. Da brennt es, gell? Alles in Blut getränkt. Ja, mir ab. Das Kopfgeld ramm ich später ab. Alftand, was sagt der dazu? Überschreibe das Lexikon. Und die Schriftrolle gibt's auch da hinten. Das ist ein guter Plan.